Willst du in Frieden leben, mein Freund? Captain Kenway. Ihr habt etwas für mich? Den Aufenthaltsort des Templers Woods Rogers. Der ist auf einer kleinen politischen Feier, also seid leise. Man munkelt, King George bestellt Rogers zurück nach London. Ei, unzufrieden mit seinem Fortschritt in Nassau. Weil es immer noch zu viele Piraten gibt, habe ich gehört. Du musst dich verkleiden, um die Puderquasten auf der Feier zu täuschen. Ich schlage diesen Diplomaten vor. Ruggiero Ferraro. Der steht schon lange auf unserer Liste. Ich verstehe. Sendet ihr das hier nach England für mich? Ei. Morgen läuft ein Schiff aus. Caroline Scott Kenway, Hawkins Lane, Bristol. Ich bin bereit. Gehen wir. Diese Stadt besitzt keinerlei Schönheit, keinerlei Lebensfreude, keine ästhetische Plan. Ihr lauft herum wie die Tiere, wie das Vieh ohne jeglichen Anstand. Alle Idioten. Warum ihr Engländer glaubt, ihr könntet die Welt beherrschen, ist mir schleierhaft. Preise den Herren für importierte Weine. Ich bin bereit. Gehen wir. Keinerlei Schönheit, keinerlei Lebensfreude, keine ästhetische Plan. Ihr lauft herum wie die
Tiere. Wie das Vieh, ohne jeglichen Anstand. Ihr seid alle Idioten. Warum, ihr Engländer, glaubt, ihr könntet die Welt beherrschen, ist mir schleierhaft. Dem Herrn für importierte Weine. Wer trinkt schon mehr als einmal im Monat Rum? Mio Dio, es ist wieder. Bastardo, ich habe mich verlaufen. Wie kümmert diese Stadt um dich? Nur gerade Linien und fantasielose Blöcke und dennoch kein Sinn für euch. Oh, ich vermisse die warmen, gewundenen Straßen von Firenze. Ich vermisse die Kultur. Teuflische Hitze. Va bene. Ich bin bereit. Gehen wir. Diese Stadt besitzt keinerlei Schönheit, keinerlei Lebensfreude, keine ästhetische Plan. Ihr lauft herum wie die Tiere, wie das Vieh ohne jeglichen Anstand. Va bene. Ich bin bereit. Gehen wir. Diese Stadt besitzt keinerlei Schönheit, keinerlei Lebensfreude, keine ästhetische Plan. Ihr lauft herum wie die Tiere, wie das Vieh ohne jeglichen Anstand. Ihr seid alle Idioten. Warum, ihr Engländer, glaubt, ihr könntet die Welt beherrschen, ist mir schleier. Preise den Herren für importierte Wein.
Wer trinkt schon mehr als einmal im Monat Rum? Mio Dio, es ist wieder. Bastardo, ich habe mich ver... Va bene. Ich bin bereit. Gehen wir. You cannot pursue your course without ogling these duties. Diese Stadt besitzt keinerlei Schönheit, keinerlei Lebensfreude, kein ästhetischer Plan. Hier. I'm not gonna wait around to see how this ends. Idiot. Ihr seid alle Idioten. Warum ihr Engländer glaubt, ihr könntet die Welt beherrschen, ist mir Schleier. Preise den Herrn für importierte Weine. Oh, gone. They say Kuju himself came down in the night with a score of warriors. Salve. Bitte verzeihte mir meine Verspätung. Ich bin Ruggiero Ferraro. Hi, Mr. Ferraro. Kein Problem. Ladies and Gentlemen, einen Toast auf meine kurze Zeit als Gouverneur der Bahamas. Denn unter meiner Führung haben stolze 300 das Generalpardon akzeptiert und der Krone die Treue geschworen. Und doch, trotz all meiner Erfolge beliebt seine Majestät mich zu entlassen und beruft mich zurück nach England. Bravo! Gott segne, Fatzke. Darum, hurra! Hurra auf die ehrlosen und ignoranten Schnösel, die mit einem Stock im Arsch die Welt regieren! Hurra! Are you still holding Daniel's ship offshore? Some sort of inspection. Und wie geht es, Mrs. Rogers, heute? Ich habe nicht die geringste Ahnung und ich habe sicher nicht vor, Sie danach zu fragen. Wir trennten uns vor beinahe 5 Jahren und das war für uns beide wohl das Beste. Bitte verzeiht meine Neugier, Governor. Vielleicht bin ich später freundlicher, wenn sich mein Verstand verabschiedet hat. I certainly don't have our best interest. Du warst selbst ein Freibeuter.
Warum hast du so wenig Respekt vor Männern, die nur ihren eigenen Weg gehen wollen? Du wirst meine Gründe niemals verstehen können, Cretin. Du, der du im Leben immer nur zerstört hast, was unsere Zivilisation groß macht. Ich kann es verstehen. Ich sah das Observatorium und kenne seine Macht. Du würdest damit doch nur spionieren, erpressen und sabotieren. Ja. Und alles für einen höheren Zweck. Für die Gerechtigkeit. Um Lügen zu ersticken und Wahrheit zu suchen. Kein Mensch auf Erden braucht eine solche Macht. Und doch erträgst du es, dass Roberts es nutzt. Nein. Ich hole es zurück. Und wenn du mir sagst, wo er ist, halte ich ihn auf. Hier, am Ende der Klinge, finde ich doch noch einen Freund in dir. Principe, verrückter Hund. Unsere Quellen sagen, Principe. Dieser Mann da, der Italiener, der war's. Erledigt. Wohin jetzt? Pack deine 7 Sachen, wir segeln nach Afrika.